Morgen, Kinder, wird's nichts geben. Nur wer hat Krieg noch geschenkt? Mutter schenkte euch das Leben. Das genügt, wenn man's bedenkt. Einmal kommt auch eure Zeit. Morgen ist's noch nicht so weit. Doch ihr dürft nicht traurig werden. Reiche haben Armut gern. Gänsebraten macht Beschwerden. Puppen sind nicht mehr modern. Morgen kommt der Weihnachtsmann. Allerdings nur nebenan. Lauft ein bisschen durch die Straßen. Dort gibt's Weihnachtsfest genug. Christentum vom Turm geblasen. Macht die kleinsten Kinder klug. Kopf gut schütteln vor Gebrauch. Ohne Christbaum geht es auch. Tannengrün mit Osrambirnen. Lernt drauf Pfeifen. Werdet stolz. Reißt die Bretter von den Stirnen. Denn im Ofen fehlt's an Holz. Stille Nacht und heilge Nacht. Weint, wenn's geht nicht, sondern lacht. Morgen, Kinder, wird's nichts geben. Wer nichts kriegt, der kriegt Geduld. Morgen, Kinder, lernt fürs Leben. Gott ist nicht allein dran schuld. Gottes Güte reicht so weit. Ach, du liebe Weihnachtszeit!